Also, Dieb, ich kann dich riechen. Ich kann deinen Atem hören. Ich spüre, du bist hier. Wo bist du? Wo bist du? Komm, nicht so schüchtern. Komm ins Licht. Da ist etwas an dir. Etwas, das du bei dir trägst. Etwas aus Gold. Doch ist es ein noch viel größerer Schatz. Da bist du, Dieb, der im Schatten wandelt. Und glaubst du's jetzt? Glaubst du, Schmeicheleien werden dein Leben retten? Nein, in der Tat. Meinen Namen scheinst du zu kennen, aber ich kann mich nicht entsinnen, solche wie dich schon einmal gerochen zu haben. Wer bist du und wo kommst du her, wenn ich fragen darf? Unterm Bühl? Und? Eindrucksvoll. Was sonst behauptest du zu sein? Rätsellöser. Allerliebst diese Titel. Fahr fort. Fässer. Das ist interessant. Und was ist mit deinen kleinen Zwergenfreunden? Wo verstecken sie sich? Oh, das glaube ich nicht. Fassreiter. Sie haben dich geschickt, um die gefährliche Arbeit dir zu überlassen, während sie draußen umherschleichen. Du hast gute Manier für einen Dieb und einen Lügner. Ich kenne den Geruch und den Geschmack von Zwergen. Nichts kenne ich besser. Es ist das Gold. Sie werden von Schätzen angezogen wie Fliegen von totem Fleisch. Denkst du, ich wusste nicht, dass dieser Tag kommt? Dass eine Meute heuchlerischer Zwerge zum Berg zurückgekrochen kommt? Der König unter dem Berge ist tot. Ich nahm seinen Thron und fraß mich satt an seinem Volk wie ein Wolf unter Schafen. Ich töte, wo ich will und wann ich will. Mein Panzer ist wie Eisen. Keine Klinge kann mich durchdringen. Es ist Eichenschild, der dreckige Zwerg und Thronräuber. Er hat euch geschickt. Er will den Arkenstein, nicht wahr? Nein! Bemühe dich nicht, es abzustreiten. Ich habe seine üble Absicht schon vor langem erahnt. Doch das ist bedeutungslos. Eichenschilds Unternehmung wird scheitern. Die Dunkelheit bricht herein. Sie dringt in jeden Winkel des Landes. Du wirst benutzt, Dieb, der im Schatten wandelt. Du bist nichts weiter als ein Mittel zum Zweck. Der Feigling Eichenschild hat den Wert deines Lebens abgewogen und es als wertlos erachtet. Was hat er dir versprochen? Einen Anteil am Schatz? Als würde er ihm gehören.
Ich werde mich von keiner einzigen Münze trennen. Keinem einzigen Stück davon. Meine Zähne sind Schwerter. Meine Klauen sind Speere. Mein Flügelschlag ist ein Wirbelsturm. Was hast du gesagt? Es lockt mich beinahe in dir zu lassen. Und sei es nur, um zu sehen, wie Eichenschild leidet. Zu sehen, wie sie ihn zerstört. Zu sehen, wie es sein Herz verseucht und ihn in den Wahnsinn treibt. Aber lieber nicht. Unser kleines Spielchen endet hier. Sag mir also, Dieb, was wünschst du dir für einen Tod? Ihr werdet brennen! Flieht, lauft um euer Leben. Ihr könnt euch nicht verstecken. Du bist altersschwach. Glaubst du, du könntest mich täuschen, Fassreiter? Du kommst doch aus der Seestadt. Das ist irgendein dummer Streich von diesen dreckigen Zwergen und den elenden Fassverhökerern vom See. Diese jämmerlichen Feiglinge mit ihren Langbögen und schwarzen Pfeilen. Vielleicht wird es Zeit, dass ich ihnen einen Besuch abstatte. Dir liegt etwas an ihnen, nicht wahr? Gut. Dann sieh zu, wie sie sterben. Du. Ich hole mir zurück, was du gestohlen hast. Du wirst mir gar nichts nehmen, Zwerg. Ich habe eure Krieger einst niedergestreckt. Ich habe die Völker in Angst und Schrecken versetzt. Ich bin König unter dem Berge. Thank you.
dass du es wagst, mir die Stirn zu bieten. Oh, was für ein Jammer. Was wirst du nun tun, Bogenschütze? Du bist verlassen. Hilfe wird keine kommen. Ist das dein Kind? Du kannst ihn nicht vor dem Feuer retten. Er wird brennen. Sag mir, Wicht, wie könnte einer wie du mir gefährlich werden? Dir ist nichts geblieben, außer deinem Tod.